Andri, schläfst du? Nein. Warum gibst du mir keinen Kuss? Ich bin wach, Bablin. Ich denke. Meinesgleichen, sagen sie, ist ohne Gemüt, weißt du? Wenn die wissen, ich bin im Haus und sie finden einen nicht, dann zünden sie das Haus an und warten unten in der Gasse, bis der Jud durchs Fenster springt. Andri, du bist keiner! Warum willst du mich denn verstecken? Komm in meine Kammer. Andri, du denkst zu viel. Küss mich. Ich habe den Stein nicht geworfen. Es war leichter, damals ein Judenkind zu haben. Ich schleiche nicht länger herum wie ein bettelnder Hund. Du musst mir nicht glauben. Ich hasse und niemand weiß davon. Hass macht listig. Hass macht stolz. Hass macht geduldig und hart. Ihr Mörder. Ich weisle euch alle, alle. Was macht ihr, wenn ihr nicht seht, was ich sehe? Ich weisle euch alle, als ich möchte. Ich weisle euch alle, als ich sehe. Bis zum nächsten Mal. Die Zeit wird...